Hallo und herzlich willkommen zu unserem letzten Tutorial zu KSP 2, zumindest mal gemessen am Trainingscenter. Da werden wir jetzt auf jeden Fall mal den Orbital Transfer durchziehen. Es wird genauso wie in den letzten Tutorials anfangen. Wir schauen uns erstmal das Video an, das uns die Entwickler hier zur Verfügung stellen, um ein bisschen besser mit dem Spiel klarzukommen. Und dann gehen wir rein in die 3 Abschnitte, die danach folgen. Planning a Maneuver, Executing a Maneuver Plan und Capturing. Hier wird es einmal darum gehen, wie ich mit dem Manöver-Tool umgehe, also wie ich ein Manöver planen kann, dann wie ich das geplante Manöver zum Schluss ausführe. Und hier wird es wahrscheinlich noch darum gehen, von einem Kerbin-Orbit in einen Moon-Orbit reinzukommen. Und ja, ich würde sagen, wir schauen uns das an und ich bin mal wieder ruhig. Orbital transfers. As you know, the faster you go, the higher your orbit gets. If you get moving fast enough, your orbit may cross the orbit of some other object, like a moon or a planet. The closest celestial body to Kerbin is the Mun. If you're looking for somewhere else to fly a rocket, the Mun is a good choice. The real trick to getting there is timing your departure so that the Mun captures your vehicle at its highest point. If you mistime your departure, you may miss the Mun entirely, which creates a lot of paperwork. Let's assume you've left at the right time and the Mun is there to meet you. As your vessel approaches the Mun, it enters a zone in which the Mun's gravitational influence on your orbit is stronger than Kerbin's. This zone is called the Mun's sphere of influence. You've had to go very quickly to escape Kerbin's gravity, much too fast for the Mun's low gravity to capture you. If you don't slow down, your vehicle will speed past the Mun and be flung farther into space. Remember what I said about paperwork? Once you're in the Mun's gravity well, the best way to slow down is to fire your engines backwards until your trajectory becomes a nice, stable orbit. Now you're a moon of the Mun! Ha! Sehr schön. Wir haben gelernt in diesem Video, wie sich das Ganze verhält, wenn wir da draußen dann rumfliegen und an etwas vorbeifliegen. Dann hatten wir, wie hier schon hieß, die Sphere of Influence, also die Einflusssphäre, in der wir dann vom Mond, also in dem Fall dem Mann, angezogen werden und so dann durch einen einfachen Burn uns innerhalb der Mann-Influence, also der Einflusssphäre des Mann, einfach da dann einen Orbit zu konstruieren. So, da würde ich sagen, gehen wir mal weiter. Da wird es dann wahrscheinlich auch direkt weitergehen mit eben so einem Manöver. Beziehungsweise jetzt geht es ja erstmal dran, das Manöver zu planen. Wie wir zum Mann kommen. Our rocket is in orbit over Kerbin and ready to fly. The mission today is to, drumroll please, intercept and orbit the Mun. Alles klar. Captured by the Mun's gravity, our vessel must cross into the Mun's sphere of influence, or SOI, the zone in which its gravity is stronger than any other celestial body around it. Gut, werden wir We're angehen. going to create a maneuver plan to figure out when and how long. Great! Dafür Now here's gehen a wir new auf trick. den Map. We can select any object as a target Mode. in map view. Targeting gives us useful information and enables new tools. Once we've targeted a celestial body or other object in space, our maneuver will provide closest pass and plane angle information. This can be, right now our camera is following our vessel as it orbits Kerbin. Let's adjust our camera until we can see the Mun. Then right-click to target it. We want to place this maneuver plan with two things in mind. First, the Mun is in motion. We can't aim our spacecraft where the Mun is right now. Instead, we have to aim where the Mun will be after our vehicle has coasted all the way from Kerbin. Dann könnten wir hier doch einen guten
Second, remember how increasing velocity raises the opposite side of our orbit? Since we're placing this maneuver plan where we intend to start our burn, we should place it on the opposite side of Kerbin from where we intend to intercept the Mun. Ah, es funktioniert alles so schön. Okay, damit würden wir auf jeden Fall intercepten. Und zwar böse. Es hätte einen Crash zur Folge. So. BE. Periapsis. Okay. Ich kann dich leider nicht festmachen, kann das sein? Placing a maneuver plan usually involves making a best guess, and then fiddling with the maneuver until you get an intercept. Fortunately, you've got a crack navigator with you today. By my calculations, Alles schon gemacht. we'll want to put our maneuver here. Ach, dein Ernst? Muss ich den jetzt echt wegschmeißen und einen neuen machen? Excellent. We've just created a maneuver plan. Alles klar. Da muss ich es doch alles hier nacheinander machen. Correct by just picking a direction and maxing the throttle. A maneuver plan tells us in advance how much delta V we'll need, how long we'll need to burn, and in what direction our vessel will need to point during the maneuver. Grab and pull the arrows to plan a burn along that direction. This maneuver Diesmal is bist pretty du erst simple. angewählt. Nice. That maneuver event towards the end of your trajectory is exactly what we're looking for. It tells that if we execute this plan, we'll intercept the Mun. Alles klar. Dann werden wir das so machen. If a maneuver looks right, but we're not getting the intercept we expect, we can change the starting position of the maneuver by grabbing and dragging the middle of the maneuver plan along our orbit. It's Ist ja very jetzt kein common to Problem. refine a maneuver plan by adjusting both the position of the maneuver and the direction of the planned burn. If we don't want to maneuver at all, we can delete the plan, either by right-clicking the gizmo and selecting delete, or through the... Maneuvers are invaluable when leaving Kerbin. Feel free to come back and practice anytime. Alles klar. Okay. Damit haben wir gelernt, wie wir mit dem Manövernode umgehen. Ne? Wir haben natürlich auch noch andere Möglichkeiten. Wir könnten hier jetzt die Inklination umbauen. Wir könnten hier jetzt auch ein bisschen das Ganze komplett kippen. Wir können auch hier noch die Ausrichtung des Orbits ändern. Ne? Könnten hier ganz viele verschiedene Sachen machen, die natürlich alle irgendwo einen Einfluss haben. Und ja. Okay, damit würde ich sagen, haben wir auf jeden Fall den Manöver-Node durchgecheckt. Und jetzt geht es dann darum, wie wende ich denn so eine Manöver-Node an? Und das finde ich sehr interessant, weil ich habe zwar alle einzelnen Richtungsangaben gesehen, aber ich habe noch nichts für Manöver-Nodes gesehen, wo sich dann die Rakete ausrichtet. Ah, hier, Manöver, okay. Okay, M. Whenever we have a maneuver plan, a burn timer will appear. The timer shows you how much time is left Hier until we unten. need to execute the maneuver. I've paused the simulation for a moment, so this number won't count down quite yet. Ja, alles gut. Wir sind ja echt noch weit weg. The timer also tells us how long we'll need to burn our engines at 100% throttle in order to complete the maneuver. Now let's take a look at the nav ball. A new marker has... Now your vehicle is properly oriented. Sehr schön. And through the magic of SAS and more math than I'd like to admit, our vessel is properly oriented. Perfekt. We're still far from our planned burn, so let's speed things up. Alles klar, machen wir. While we Hör could zu. rely on our reflex Hier departure drauf. burn, here we come. Und jetzt geht es darum, gleich unsere Rakete zu zünden und dann Great. We've zum Mond zu exited kommen. just before our maneuver burn, and I've paused the simulation once more. After we select... Okay, get ready to hit the throttle. Alles klar, machen wir in 20 Sekunden. Burn in 17 seconds. 17 Sekunden, 13, 12, 11,
Oh, jetzt kriegen wir hier schon einen kleinen Countdown. Den werden wir jetzt natürlich auch direkt umsetzen und let's go. Watch the burn timer. We want to stop our burn once it reaches 0. Alles klar, machen wir. Sehr schön. Ja, es sieht auch sehr nice aus, muss man mal so sagen. So, wir sehen auch schon. Wir schießen uns hier anscheinend komplett weg. Aber gut. Und 2, 1, aus. Aber das ist nicht passend. Great work! You've successfully executed a maneuver, and now we're on our way to the Mun. Alles klar. Okay, und jetzt geht es dann noch im nächsten Bereich des Tutorials darum, dass wir, wenn wir den Mann-Einfluss betreten, dass wir dann eben im Mann-Einfluss bleiben. Ne? Ist ja auf jeden Fall auch was wir erreichen möchten. Wir möchten ja nicht direkt wieder rausgeschleudert werden, sondern wir möchten da ja unsere Mission machen. We're now moving faster than any Kerbal has ever flown before. When we enter the Mun's sphere of influence, we'll be going way too fast for the Mun's gravity to capture our vehicle. Alles klar. To orbit the Mun, we'll need to burn retrograde once we're inside its SOI, or sphere of influence. Ist dann This will slow us rückwärts. down enough to keep us from being whipped into interplanetary space. Alles klar. Dafür gehen wir jetzt erstmal wieder auf unsere Map. Let's start by time warping until we're within the Mun's sphere of influence. That's the sphere within. Farewell, Kerbin. We'll miss you. So, und hier fliegen wir jetzt gleich rein. Und dann passt sich auch unsere Flugkurve hier drin an. Die werden wir jetzt gleich angezeigt bekommen. Zack. Welcome to the Mun's sphere of influence. Let's slow down to normal time so we. Did you notice that we've got a periapsis above the Mun, but no apoapsis? That's because we're going too fast to complete an orbit before sailing past the Mun. Don't worry, we have time to adjust. Our objective is to slow down enough so that both apoapsis and periapsis are within the Mun's sphere of influence. Alles klar, das werden wir machen. Dafür müssen wir nur ein bisschen Geschwindigkeit rausnehmen. An der Remember the Periapsis. rule of orbital opposites. Because we want to low. In order to reduce our apoapsis, we need to slow down by burning backwards or retrograde. This is a little like maneuver plan set. Next up, let's make sure we're pointed where we need to be. Machen If wir the auch. maneuver is right and we're pointed in the right direction, now we need to time warp to the right position. And we're on our way. Und gleich sind wir da. Und dann haben wir noch ein bisschen Zeit. Almost there. When the countdown reaches 0, throttle up to start your capture burn. Alles klar, dann werden wir mal ganz kurz ein klein wenig beschleunigen. Doppelte Geschwindigkeit. Machen wir 5-fach. Und auf Play. Und die letzten 10 Sekunden nehmen wir jetzt hier noch vorbei. In 5, 4, 3. Jetzt kriegen wir hier diesen kleinen Countdown. Finde ich sehr schön. Und Zündung. Keep burning until the burn timer reaches 0. Mhm. Shut the engines now. We have an orbit. Fantastic. That was some fancy flying. Looks to me like you're about ready to try this for real. Ja, würde ich auch sagen. Wir haben das Ganze jetzt auf jeden Fall durchgemacht. Wir haben jetzt alles, was wir brauchen, um eben von Kerbin aus uns unsere schöne kleine, ja, unser schönes kleines Sonnensystem genauer anzuschauen. Und ich freue mich auf jeden Fall auch schon drauf und ich finde es auch sehr cool, dass man hier diesmal so einen Feuerball sieht und nicht dauerhaft geblendet wird. Das ist schon mal auch ein sehr, sehr cooles Ding. Und ja, vielen lieben Dank, dass ihr euch das Tutorial angeschaut habt. Ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen weiterhelfen. Ich hoffe,
KSP konnte euch weiterhelfen. Ich habe ja kaum was geredet eigentlich. Aber ja, war mir alles schon bekannt. Ich hoffe, euch ist es nun auch bekannt. Wenn ihr euch das Spiel kauft, dann seid ihr jetzt auf jeden Fall vorbereitet für eure ersten Raketenstarts. Ja, euch dann noch einen wunderschönen restlichen Tag. Lasst mir auch gerne natürlich ein Like da. Lasst mir natürlich auch gerne ein Abo da. Und sonst gibt es nur noch zu sagen, haut rein, euch einen wunderschönen restlichen Tag und see ya.